Mach Ansage. Nein, der Guido soll Ansage. Also Guido, mach mal Ansage, komm. Das muss ich auch machen. Rocco. Nein, alle zusammen durch die von den Master Drunkens zusammen mit dem Green Team Games, Rocco Vega, mit dem Stargast, dem Guido. Hey, Ja, ich VIP. muss wählen. Also, Game Mode, was war das gewesen? Panic Objective. Das heisst, wir spielen, Ah, wer hat mit Typ genommen? Wir spielen Sorry. das Gleiche wie vorher, einfach mit Bist schon anderen bei mir, Zombies. Rocco. Das heisst, es kann sein, dass jetzt vielleicht plötzlich einer turned ist. Okay. Wow, ich bin's. Okay. Dani. Ja, aber ich Was, kann mich was, jetzt. der Dani? Ja. Und noch jemand. Yes, und noch jemand. Oh, shit. Okay, jetzt ist es ein bisschen. What the fuck? Gell, es ist mega schräg, ich bin meine Figur und dann plötzlich, wenn ich turne, bin ich jemand anders. Oh shit, da ist laut aus, ey. Und jetzt sollte es eigentlich andere Zombies haben. Und bis jetzt habe ich jetzt noch keine gesehen. Ehrlich gesagt auch nicht. Ist das laut aus, ey? Ja, wo bist du, Rocco? Ich auch. Wo bist du? Da. Ich mach die ganze Tür Draussen ist nicht. irgendwo ein Helikopter. Ah, jetzt ist es Der Guido ist auch noch, oder was? Ja, der Guido hat es gerade mögen. Ah, der Guido habe ich Der Weg erwischt. hat. Oh nein! Da ist Feuer. Wir müssen an die andere Seite. Dort können wir es löschen. Du bist irgendwo, Guido, ich höre dich. Ja, ich bin am Türen. Nein, da zurück, Didi. Wir müssen komplett zurück. Machst du zu? Ich höre dich, aber ich höre nicht genau. Also ich weiß nicht genau, wo ich zu dir komme. Warte mal, was zeigt Handy jetzt? Ah, das Gleiche. Was? Warte. Ah nein, ist gut, Didi. Zurück. Haben ihr jetzt ein Signal oder etwas? Nein, ist das Gleiche. Schau da, da ist Feuerlöscher. Ah, warte, stopp, wir brauchen es ja nicht. Guido? Bist du reingekommen? Ich kann mich verlaufen. Ich auch. Warum haben wir nur Vor allem Pistole? sehe ich niemand. Wir sind ja so klein, so ein kleines Ding, dass wir uns nicht sehen. Oh, da ist Feuer, wir sind auf der anderen Seite vom Feuer. Ja, ich weiß, hab ich ja gesagt. Wo bist du hin? Da, komm, so raus, raus. Was ich nicht checke, müsst ihr jetzt entkommen oder was ist genau? Ich hab keine Ahnung. Ich bin in einem Zellblock. Ah, Geht's da hinten weiter? Ja, plötzlich vor der Wege und da. Bin ich da. Oh, warte, da ist Munition. What the fuck, jetzt bin ich Ja, gerade noch. durchs Ding Ah, da, durchgeglitscht. neu, hier. Shit, ich bin durchs Garagentor durchgeglitscht, jetzt bin ich gestorben. What the fuck? Oh, scheiße. Oh, was ist das? Kann man da rein? Da ist ein Pfeil. Ah, vielleicht können wir den Lift reparieren. Schau dort. Dort ist eine Shotgun. Wo, wo? Wir können den Lift Daher. Reparieren mit der Shotgun. Nein, dort ist eine Shotgun. Wah. Schon so, hey. Also, jetzt müssen wir etwas finden. Hä? Ein Brecheisen oder so, weißt du, dass wir den Lift können Rocco, wo auftun. bist du? Hinter dir, Mann. Wir müssen etwas finden, um Ich den hör's. Lift aufzutun. Nein, Okay. da kannst du nicht. Warte, komm mal raus. Rocco? Ah, scheiße. Das ist ein Vögeli. Hallo Vögeli! Da. Ah, scheiße. Alles durchsuchen, dass wir etwas finden. Ja, genau! Ich meine, die Map ist so gross, ey. Und jetzt Also ich probier weiss mal, jetzt, wo sie sind. probier mal jetzt die Tür überschlagen dort bei dem Lift. Also jetzt kommt wieder ein Helikopter, what the fuck. Ich weiß Musst jetzt, du wo sie sind. Ich muss nur herausfinden, wie ich dort hinten komme. Da rechts. Nein, warte, sorry. Hä? Ja, da. Schlag mal einfach drauf. Dani, wo bist du? Geht's nicht? Ich bin auf dem Dach, aber. Versuch's. Wir sollten uns jetzt eigentlich jeden einzelnen Channel gehen jetzt. Ich glaube, die anderen zwei sind einfach zu schlecht zum Weiterkommen. Ja. Das kannst Ja, du Das sehen. geht nicht. Wenn wir Das nicht geht einfach- Okay, Didi, gehen wir weiter, komm. Gehen wir noch da rein. Wo bist du? Was können wir in die Lift Ich rein, weiss oder was? Rock, komm zurück, komm zurück. Mach Tür zu, mach Tür zu, mach Tür zu. Okay. Aha. Ah, jetzt ist er am Whispern, dem Olaf, hey. Ah, Hä? Wer ist ein Whisperer? Ja, du? Nein, er Ich, hat ne? im Fall nicht, er hat etwas anderes gemacht. Ja, nein, und du hast ihm geantwortet drauf, ja. Ich schwöre dir, ich schwöre. Er hat echt nicht. Didi, es ist der genau der gleiche Weg. Schon? Und ja, wenn etwas ist, du whisper, ist eine gute Idee. Da können wir weiter, schau. Shit, ey, ich hätte dich so können verarschen. Oder ist es nicht das gewesen? Wenn ihr habt nämlich wollen in einen Lift rein. Ich bin genau auf dem Liftdach Wow, da ist gestanden. einer, da ist einer, da ist einer. Ah, der Guido ist das. Okay, alles klar. Alles klar, alles klar. Ah, schau da, schau da. Jetzt habe ich etwas gedrückt. Jetzt habe ich irgendetwas gedrückt. Nein, egal, gehen wir wieder. Bis der da durch ist. Okay. Ja, der kommt da nie durch. Ja, das Türen geht zumachen. sogar. Nein, es geht nicht. Nein, scheiss, die Tür geht nicht kaputt. Ist das der Lift echt gewesen? Der Lift ist immer noch zu. Scheiße. Ah, shit, das ist ein anderer Lift einfach. Scheiße. Hey, wenn ihr in den Lift reingekommen wärt, wo ich gestanden wäre, dann hätte ich euch gerade von oben können anspringen. Scheiße. Wo bist du, Rocco? Rocco, Was Rocco! ist das da? Da geht's weiter, Didi. Wo bist Zurück zum Lift, zum Lift. Da, da. Da geht's weiter. Komm, geh mal auf, Mann. Jetzt machst du die Türen zu. Holy shit. Okay, ich mache jetzt die Türen auf. Bist du bereit? Nein, die Tür geht nicht auf. Du? Okay, gehen wir durch. Nein, geht's da nicht raus? Da ist wieder ein PC. Ah, das ist nicht raus. Nein, hat nix. Hat nix. Ich hör's. Ich höre es eben auch noch gut. Ich kann verdammt die Türen nicht aufmachen, ich bin eingesperrt. Kannst du mal auf die Türen schlagen, Didi? Schlag mal ein paar Mal. Ah, jetzt endlich, hey. Ah! Das ist gegangen. Aber da ist auch nicht. Er hat die Tür aufgemacht, aber ich komme Gott, nicht rein. Ich komm da. Okay, du mal auf die schlagen. Hast du gehört, was er gesagt hat, oder? Ja. Schlag mal ein paar Mal. Letztes Mal habe ich eine Info gekriegt, wenn ich es kann, nicht aufschlagen. So, Ah, können die Türen aufschlagen? wir wissen es noch nicht. Haben ihr so Feuerwehrachse oder so? Nein, Rocco. Ah, Okay. machen wir da. Alles klar, alles klar. Also, dann gehen wir zurück, oder? Oh, hallo. Oh. Unter 13 hat eine Tür aufgemacht, aber. Bist du jetzt gekommen? Ja, Rocco. aussen rum. Was, Ah. was? Wo bist du? Wo bist du? Oh, Da in den Raum rein. wollen wir da auf? Welcher Raum? Da, hinter dir. Kannst du rauf? Rechts. Kannst du irgendwie auf mich, so, können wir Räuberleiter machen oder so? Komm zurück, komm zurück. Guido. Platz, Da, ich da, da, da. unten rein. Ja, da bin ich auch gewesen. Hey, tu mal rechtsklick, Guido, mit dem kannst du eine andere Aktion noch machen. Weiss ich gar nicht. Oh, jetzt habe ich schon gedacht, hey. Wir müssen irgendetwas finden, damit wir weiterkommen. Schau, da hinten haben sie aufgetan, aber ich komme gleich nicht durch. Aha. Machst du mal zu? Wo auf? Da, die Tür ist eben zu. Die kannst du nicht zumachen. Aha, okay. Da gewesen? Hey, wir sind so eingeschränkt. Hey, ist das ein altes Gefängnis? Ah. Ah. Ja, eben ist das Gefängnis. Ja, ich glaube, die Da sind wir noch nicht geladene weiter. Panzerscheibe schaffen wir Rocco, nicht da sind wir noch nicht aufzubringen. Okay. Jetzt sind wir echt noch nicht weiter. Langsam jetzt, langsam, langsam, Weißt du, ich langsam. kann jetzt Mach die Türen zu. ich meinen Ah, sorry, normalen sorry. Zombie-Modus mache, dass ich einfach so ein komischer Dings-Zombie bin und dann versuche ich dort aufzukommen. Dings, was ich herausgefunden habe, im Fell kannst du einen Marker setzen Warte. quasi. Für die anderen. Markus, Oder für die. this door at. Hast du gelesen? Ja, ist gut. Holy shit, bin ich nervös. Okay, alles klar. Ich glaub, Wir sind aber richtig, ist gut. Da kann man gewisse Türen eigentlich nicht aufmachen, echt. Links ist die Tür auf. Ja. Nein, da sind wir wieder am Anfang. Scheiße, ich hab gedacht, wir sind da. Ah, und was ist das da hier? Das ist, glaube ich, jetzt so ein Shortcut. Aber es ist da vorne drauf. Aber von wo, weißt du, wo kommen wir raus? Ah! Aha! Okay, alle Bürotische abchecken. Du meinst? 90 P zuläuft. Dann, ich habe da noch die Tür, die wir noch nicht aufgetan haben. Hölle? Ah. Luca, Ah ja, voll. Das war noch eine Idee. da. Luca. Raus. Okay. Kann ich dich eigentlich auch? Da. Nein. Das ist das Bild von einem. Gut. Abgeschossen einfach so. So ein Steckbriefbild, hast du so eins gefunden oder was? Nein, so ein Gefangenenbild. Ah, da können wir auch noch rein. Es geht einfach ewig, die verdammte Tür. Hey. Aber die Tür kann man aufschlagen, wenn sie blinken, glaube ich. Die auch. Dili, komm, gehen wir weiter. Scheiß drauf. Irgendwo haben wir etwas übersehen. Oh, da ist eine Kette. Ja. Wo könnte ein Schlüssel sein? Hast du einen Schlüssel suchen? Ja. Eventuell. Was interessiert dich das? Nein, die meinst du, oder? Fuck. Also weißt du, es gibt ja eine Idee. Warte mal, oder schaffen wir das gar nicht? Das ist noch schauen. Wir haben, glaube ich, alle Türen aufgehauen, die man kann aufhauen kann. Ja, aber zumindest in dem Bereich. Komm mal, wir nachher. Also. Schon schauen. Verdammte Scheiße. Das geht nicht Rocca! mehr weiter. Einmal, das ist nicht schlecht. Oh, Scheiße, was habe ich jetzt gemacht? Nein. Aber wir können nicht weiter. Ah, shit, da geht's nicht weiter. Fuck. Ich sehe sie kein einziges Mal und sie hauen ab. Also habt ihr die Möglichkeit, also habt ihr die Aufgabe Wir zu haben keine entkommen? Ahnung, wir haben keine Ahnung. Wir haben keine Ahnung. Okay. Rocco, Rocco, hast du das gesehen? Jackpot! Warte, warte. Die Huren Maulaffen, ey, wir müssen sie unbedingt finden da. Wir müssen, verstehst du? Okay, wie kommen wir jetzt da rein schon wieder? Keine Ahnung. Hey, da hinten ist eine Tür offen, die noch nicht offen war. Rocco, Rocco, Rocco. Ah ja, stimmt, Mann, ich bin so dumm. Die kann man auch noch da durchschlagen. Ah, Nein, oder aussen. nicht? Nein, dort geht's nicht. Rocco. Wir müssen aussen, wir müssen aussen, wir müssen runter, Nein, runter, komm, wir runter, nicht, das ist runter, klar. runter. Scheiße. Wir müssen runter. 100%. Oh. Oh, jetzt habe ich einen gehört. Holy shit. Weißt du, was ah! Rocco, komm jetzt. Weißt du nicht, Dani? Nein, ich kann ihn nicht. Hast du? Komm! Ich habe mich vom Didi erschlagen. Ah, das ist auch nicht schlecht. Er ist plötzlich aufgetaucht. Ich dachte, fuck. Sorry, Didi. Jetzt komm, jetzt komm, jetzt komm Ja, jetzt. ich bin dabei, ich bin dabei. Das ist Jackpot, 100%. Oder? Warte mal, da geht's vielleicht. Da rein müssen wir. Rechts von uns. Ah, jetzt habe ich wieder etwas gefunden. Warte, da ist noch auf. Da können wir nicht hin. Ah, aufgemacht. Haben wir das schon gesehen? Ja, da sind wir schon gesehen, Mann. Nein. Nein, neuer Raum, neuer Raum, neuer Raum. Ah. Es ist ganz still. Hey Guido, Still. wo bist du? Psst. Dani, komm mit Haupt rein. Scheiße, Scheiße, Ich habe etwas gefunden im Fall. Ich probiere das jetzt mal aus. Komm rauf. Nein, ich habe etwas. Noch Besseres. Ich habe etwas viel. Drück mal B, Rocco. Okay, dann haben wir beide Ich hab etwas Gutes. Es Fußabdrücke. kommt gut. Wir haben beide etwas Gutes. Es kommt gut. Oh, stopp schnell, stopp schnell. Gefunden. Nice. Schau schnell, damit du weißt, falls was braucht. Was? Oh Gott. Ah, Nice. Hast du gefunden? einen guten Weg. Aber irgendwie funktioniert, es kommt keine Aktion, dass ich kann. Ich habe die zwei Tröten nicht Didi, gesehen. Didi, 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 Didi. Was? Hetzen. Ist im Boden. Nein! Checkst du nicht? Ich muss es sagen, du checkst es Schieb doch jetzt nicht! nicht. Warte. Wo ist die? Ey, Jungs, nur so zur Info, ich sehe euch gleich. Wo, was, wie? Und warum kommst du nicht? Ich muss mich zuerst durch so drei Beton, also drei Metalltüren durchhauen, dann bin ich dort. Oh. Bitte, ich glaube, wir müssen rennen. Wenn das stimmt. Ja, hab ich gesehen. Hab ich gesehen. Da ist Juhu! er. Wer ist das? Oh, einer Weg. Bist du jetzt nicht rübergekommen? Aber sie kann mir nicht über. Sie kann mir nicht Ah, über. ja, von außen. Dani, sie sind bei dir innen. Oh, was? Das habe ich aber gemeint, Didi. Was? Wo? Ah, ich weiß, wo sie sind, aber ich komme nicht dort hin. Warum schießt du? Ich habe noch kalt gemacht. Ich Oh, weiß, Scheiße. wo sie sind. Ah, gut. Nein, schon. Was hat er dich verwütscht? Ja, aber jetzt weiss ich, wo durch. Ah, Scheiße. Bin ich jetzt schon wieder dort angekommen, ey? Ich schieß drauf, Rocco. Auf was? Aha. Auf, komm auch runter. Ja. Nein, jetzt hat er so gut gemacht, ey. Wir schaffen es schon noch. Wir müssen uns nur verstecken. Oder? Hey, die Tür geht auf. Scheiße. Da ist einer. Wie bist du jetzt nicht bekommen, Dani? Ja, eben von außen her. Es gibt eine Möglichkeit von außen. Ja, wie bist du rausgekommen? Ja, irgendwo. Rocky, ich kann das nicht Warte, aufnehmen. ich komme schnell. Ich komme schnell. Ja, das mache ich jetzt. Ich kann es nicht. Aber ich kann ja. Nein, ich schaffe eine Waffe. Das passt schon. Oh, ein Zombie ist jetzt verdammt noch. Guido, wo bist du? Rocco, schau mal da. Ja, ich weiß. Hast du gehört, was er jetzt gerade gesagt hat? Wir müssen wieder stressen. Oh mein Gott! Da hinten ist er, oder? Ich sehe sogar den Knopf, den ich drücken müsste, dass er weiterkommt. Komm, Verdeckel! Warte mal. Warum der Eckel? Oh, du! Gang rein, gang rein! Dani, hast du deine Sicht an? Ja. Oh Scheiße. nein. Oh, das Bild, das ist zu schön. Tot. Fuck. Ah Mann, ich hab keine Ahnung, wo ich bin. Ich bin immer noch draussen. Okay, Ich komm nicht irgendwo rein. kannst du rein im Fall. Könnten wir die Kameras schauen? Ich kann die Kameras schauen. What the fuck? Da ist einer. Nein! Scheiße! Schiess nicht, Dani, wie komme ich wieder rein? Jetzt nicht, raus wieder, Didi, raus. Wir haben hier das erledigt. Wo bist du? Oben oder unten? Ja, da unten. Unten, es hat irgendwo. Ah, warte mal, nein, da weiss ich nicht genau, wo ist du ja durch das kannst. Ding, was wir brauchen. Ja, fuck, ich Wir haben weiss es es vorher nicht. nicht genutzt. Wir haben es vorher nicht genutzt bei deinen Orten. Da? Was ist da? Nicht, sind wir schon gesehen. Sind wir schon gesehen. Das ist mir gut. Okay, ganz hinten, ganz hinten. Es gibt eine Möglichkeit, dass irgendwie mit der Aktion kannst du auf Leitern und so rauf, aber. Didi, so neben bei mir sind wir 17 Minuten. Oh, Hanne, dort Hanne, ist Hanne, einer. Hanne, Hanne! Schnell, schnell, schnell. Okay, warte kurz, können wir kurz Pause machen, Jungs? Du musst schnell die Aufnahme unterbrechen. Ich bin tot! Schlecht. Schlecht. Aha. Also, Okay, ich habe warte beide kurz, warte ein bisschen kurz. Ey, gehauen. Jungs, können wir wirklich kurz an? Ich muss die Aufnahme beenden. Also Ich hab gut, zwei ist Minuten. gut, ist gut. Schnell Ich hätte eine mega Datei. geile Aktion, aber ich kann die leider nicht machen irgendwie. Was denn? Verpackt. Ich kann irgendwo raufkumpen, aber er zieht sich nicht auf. Ah, jetzt ist es gegangen. Yes, jetzt ist es gegangen. Nicht bewegen. Hey, nicht bewegen, hast du gerade gesagt. Ja, okay, Gang wieder sorry. runter, Also gang ich gehe wieder wieder runter. Ich gehe wieder runter, ist gut. Schau ich, ob ich es nochmal schaffe dann. Aber Ja, Didi, so vielleicht nebenbei, wir sind im rumkommen. richtigen Weg. Du musst exportieren und dann kannst du den Aufnahmeort ändern. Okay. Didi, ich bin am Arsch, nur dass du es weißt. Ja, ich gesehen. Das ist doch schön. Wieso? Das hast du doch Was ist gern, passiert? oder? Fuck you. Ich höre uns sogar. Ja, irgendeiner ist mega nach. Eben, wer bewegt sich? Guido, bewegst du dich? Ich bin am Ja, du tust auch Wand hauen. so, du tust die auch so Dings. Ja, hör auf die Türen hauen. Das Ich ist. bin am Wand hauen, nicht die Türen. Aha. Ich mach das Gesicht mit meinen Einschlaglöchern. Man sollte wirklich jeder in die Channel rein. Das heisst, wer Zombie wird, geht in die nächste Channel rein. Es ist viel Adrenalin im Fall, es ist viel krasser. Wollen wir schon machen? Ich würde es so machen im Fall, ohne Ich, Scheiß. kannst du Ah, dich selbst scheiße, switchen, Game oder? End, fuck. Ist lang gegangen. Schon? Wir Ja. sind zu langsam gewesen. Ja. Ja, Und wir das haben ist jetzt zu geil gewartet. gewesen jetzt. Ja, schade. Ja, schade. Fuck. Aber das ist Ah. verdammt geil gewesen. Das ist jetzt geil gewesen, das hat. Oh. Was, hast du geschossen? Oh, da kann man ein Foto machen. Hey, können wir schnell ein Foto machen? Bei dem Dings da. Hallo! Steh näher an. Kann man nicht? Nein, du musst nicht mit. Ja, ich kann nicht, das ist der scheiß Stuhl im Musst Gang. vielleicht pumpen. Da. Da, jetzt. Und jetzt kannst du abknien.